Asphalt drin war. Weiter rechts auffahren. Wollen wir nicht, oder was? Ja, rückwärts hier, wir dürfen nicht. So. So denn? Ja, ist gut. Aber hier kommt man runterfahren, oder? Rudi! Dürfen wir hier? Auch nicht. Also, nein, nicht hier, sondern hier. Im Kanal. Okay, danke. Was? Ja, können wir. Ja. Komm, wir fahren nochmal hier die Kurve. Das ist also, jeder allein ohne Hilfe. Ja, durch die Kurve dürfen wir, durch den Kanal. Durch den Kanal dürfen wir. Nochmal Kanal. Nochmal Kanal. Kanal. Sollen wir mitlaufen? Nee, brauchst du meine. Geht so. Ach so? Oh. Boah, da hängt die Maschine, Wahnsinn. Und jetzt ist es seitlich. Was? Jetzt ist es seitlich.
Jetzt wir. Nee, ich hab keinen Bock mehr. Nicht? Klappt heute alles. Okay. Nee. Matze! Ist doch sowas nicht. Hä? Ist doch sowas nicht. Nö, ich hab nochmal Lust. Hä? Ich hab nochmal Lust, ich fahre mal runter. Ich versuch mal mein Glück. Die Miete. Ja, Alter. Ha? Die Geräusche. Geil, gell? Bin ich jetzt fast gekippt? Nee, oder? Alles gut. Ah, herrlich, wie auf dem Polterabend. Los, los. Sieg! Ist doch gut gegangen, oder? Kannst du auch in der Ecke nämlich sitzen. Komm, fahr. Okay?
aber wieder